Die Lichtung der Träume, pass auf. Nächster Level. Fulminante Fontänen. Ein fulminantes Chaos, ja, pass auf. Was hammer do? Diese faulen gelben Sportsfreunde. Moment, nemme mer mit. Brauch ich. Für die Statistik. Auf, Fledermaus. Oh. Und schon zerbröselt. Scheiße, do unten is die Münzen. Wie komm ich do obi? Oh. Mann, ich hätt mich fast erwischt. Moment. Nochmal. War besser. Vorsicht, ab geht's. Oh, Scheiße, die Hälfte verpasst. Moment. Da is ja noch einer. Scheiße, das Herzerl mag ich haben. Gibt alles Punkte, gell? Wer? Wer schreit? Ah, da sind se. Ja, sieh, ha. Die Oma mit dem Knüppel. Hammer gleich. Die rotzfreche Großmutter. Moment, da sind se. Nummer 1. Ab damit. Scheiße, den erwisch ich nimmer. Ja, und da unten, scheiße, das war die Münzen. Jetzt hab ich 142. Moment, was hammer da? Geheimnis, liegt das? An jede Ecken versteckt. Was sagt er? So, da kann ich laufen. Moment, wer blärt denn da? Da hinten sind se. Ladies, Autobahn. Krieg ich Punkte? Krieg ich nix. Scheiß drauf. Oh, oh. Scheiße. Da hab ich selber zerbröselt. Moment, hab schon. Und das war Nummer 2. Also, eck freien sich, ich nick. Pass auf, Fledermaus. Komm wieder her. Vorsicht! Schnell weg da. Bin grad rausgekommen. Aus der Suppen. Jetzt. Ja, Leut, grad noch gut gegangen. Erstaunlicherweise. Scheiße, da unten. Ja, gut. Da oben? Nicht, oder? Aber da drin. Moment, hab's gleich. Jetzt. Mach ich noch. Und da war die letzte Kiste. Muss ich grad noch raufgehen. Scheiße. Seht das, alle drei erwischt. Und dann gibt's noch extra Punkte, oder? Eine ganze Ladung. Seht das, Nummer 4. Und Nummer 5 krieg ich auch noch.